Gottes Schöpfung ist die zweite Bibel, die Gott selbst mit seiner Hand geschrieben, die uns lehrt, dass nur im Demutstale schönste Früchte ohne Zahl. Nur in dir bin ich geborgen. Nur in dir bin ich daheim. Dir will ich gehorsam folgen, will dir dienen ganz allein. Herr, hilf fühlen, dich und sehen. Hilf dir glauben, dich verstehen. Hilf, dass ich Vertrauen lerne und erkenne dich immer mehr. Amen. Gnade auf Gnade, Friede und Freude, Segen vom Heiland, morgen wie heute, göttliche Liebe, Vollkommenheitsband, Freude in Mengen wie Sterne und Sand. Der Heilige Geist soll Führer selbst sein und leiten euch selber in Freuden und Leid, Gesundheit euch schenken an Seele und Leib, und dass ihr geborgen in Gott mögen sein. Herr, mein Gott und mein Erlöser, dir gehöre ich gern, denn du bist für mich geboren und du liebest mich sehr. In dir ist ja mein Leben und Streben, deine Nähe nur glücklich mich macht. Du hast Sünden mir gnädig vergeben, du hast Friede und Freude gebracht. Nur in dir ist echte Treue, deine Gnade macht stark. Hört es bitte, alle Leute, Gott hat Frieden gebracht. In ihm ist ja das Leben und Streben, seine Nähe nur glücklich mich macht. Er hat Sünden mir gnädig vergeben, er hat Friede und Freude gebracht. Herr, mein Gott und mein Erlöser, wohne du nun in mir. Seele, Herz und all mein Wesen übergebe ich dir. Bitte lass deinen Geist mich beleben, deinen Willen will freudig ich tun. Für mich hast du dein Leben gegeben, nimm jetzt meins, nur in dir will ich ruhen. Amen. Mit Jesu Liebe umgeben, mit seinem Geiste gedrängt, ist echter, wahrhaftiger Segen, der Leben und Sinne lenkt. Und so wie der Regen von oben, so kommt auch der Segen von Gott. So kommen die Wünsche, ihn loben, und kommt die Geduld in der Not. O beneide die nicht, denen besser es geht, und bewundere die Glücklichsten nicht. Sieh Christum dir an und sein Licht, das noch brennt. Er gibt Suchenden Wahrheit und Licht. Suche nicht deinen Vorteil und such nicht deinen Ruhm. Suche nicht mehr als andere zu sein. Sieh Christum dir an. Er ging dienend herum und er liebte den Freund und den Feind. Werd nicht stolz, wenn du stehst. Sieh zu, dass nicht fällst, denn der Teufel geht wütend herum. Siehe Christum dir an. Er besiegte die Welt, doch er bat Gott um Stärke und Ruhe. Kränk dich nicht um Verluste, um irdischen Kram. Traure nicht, dass die Jahre fliehen fort. Siehe Christum dir an. Er macht heute noch rein und bringt uns eins an Herrlichem.